Hallo, heute zeige ich euch einen Vergleich zwischen zwei 2.1 Systemen, Computerlautsprecher, Logitech Z2300 und Edifier S37D. Hier sieht man jetzt beide von den Höhen, also ohne Abdeckungen, und dann hier noch die Abdeckungen alleine, also von Edifier hier und von der Logitech. Edifier Lautsprecher ist natürlich etwas größer. Und hier haben wir also die Satellitenlautsprecher mit den Abdeckungen drauf. Also das Logitech sieht etwas besser aus, durch das Silberne auch bei den Lautsprechern drinnen. Ein Edifier Satellitenlautsprecher hat 75 Watt und ein Logitech Z2300 Satellitenlautsprecher hat aber nur 40 Watt pro Stück. Hier kommen wir jetzt zum System, zu den Woofer. Hier die Fernbedienung von Edifier. Von Edifier habe ich auch noch ein Unboxing, einfach in meinem Kanal suchen nach Edifier S37 und auch ein Soundtest und auch ein bald kommendes Unboxing von meinem Logitech Z2300, von dem wir das auch heute die zwei Systeme vergleichen. Hier seht ihr hinten mal den Unterschied. Alleine die Kühlrippen bzw. der Kühlkörper. Natürlich habe ich auch den Unterschied festgestellt, dass von Logitech die viel wärmer werden, auch nach kurzer Zeit. Ist aber auch nicht negativ anzusehen. Und meine Lautsprecher, Satellitenlautsprecher laufen über Cinch-Anschluss. Dann hier der DES-Abstecker, ein Durchschalter und Netzstecker und hier das Edifier mit mehreren Eingängen, optischen Eingang und koaxial und mit normale Lautsprecherkabel. Und der Edifier hat 150 Watt, ein geschlossenes Gehäuse und ein 10 Zoller. Hier die seitlichen Membranen des Edifiers links und rechts davon. Und hier das Logitech mit 120 Watt RMS mit einem 8 Zöller, aber Bassreflex. Hier das Loch. Beide stehen oder beziehungsweise die Lautsprecher spielen zur Wand. Und das werden wir heute jetzt vergleichen. Wir spielen dieses Lied zum Test und los geht's. Hier diese Einstellungen beim Logitech und beim Edifier. Und jetzt das Logitech. So, also wie gesagt, als erstes war das Edifier-System zu hören und dann das Logitech. Wir haben das einfach schnell umgesteckt mit dieser Soundkarte von Creative. Dazu gibt es auch ein Unboxing auf meinem Kanal. Hier haben wir einfach vorne mit einem Klinkenstecker ein Logitech-System dazu geschlossen und der schaltet auch schnell um. Jetzt spielen das nächste Lied zum Vergleich von Bogare und wieder auf der gleichen Lautstärke und Einstellungen. Und wieder das Edifier als erstes. Und jetzt das Logitech.
Also, wie ich oder wie ihr auch auf dem Video den Unterschied erkannt hattet, ist, dass mein Logitech einfach viel vom Bass her auch knackiger klingt. Also wie von Edifair. Natürlich sind das auch zwei verschiedene Gehäusebauarten, aber auch von den Höhen klingen die Edifair viel klarer oder um einiges deutlich klarer als die Logitech. Was oft ein großer Punkt ist, das Edifair-System kann man mit Normalstellungen bei jedem Lied eigentlich auf volle Leistung aufdrehen. Da braucht man sich keine Angst machen, dass man etwas absticht oder etwas stinken anfängt, wie bei Elektronik oder sowas, Überlastung. Was beim Logitech leider nicht der Fall ist, da muss man halt es wissen. Der Unterschied von Klagen und von der Power ist wie gesagt der Edifair mit einem 10 Zoll und 30 Watt mehr, sprich 150 Watt, und das Logitech mit 8 Zoll und 120 Watt, also 30 Watt weniger. Wenn wir jetzt auch zu den Satelliten kommen, hat der Logitech-Satellit 40 Watt und der Edifair 75 Watt, also in jedem Fall die doppelte Leistung. Ich habe sie aber auch getestet, von Höhenvergleich, also welche Lautstärke mehr kann. Natürlich der Edifair, also geht genauso laut wie das Edifair, wobei das sogar die doppelte Leistung hat. Nur natürlich, es fängt bei lauten Lautstärken schon verzerren, sie fangen an stinken. Also wenn die Lautsprecher bei euch schon stinken fangen, Leute, runter mit der Lautstärke, so macht ihr den Lautsprecher noch kaputt, egal ob Bass, Höhen oder Mitten-Lautsprecher. Ja, bei Edifair, die kann man auf volle Leistung aufdrehen, bis zur Stufe 15 mit neutralen Einstellungen, und da gibt es keine Verzerrung, da fängt nichts stinken an und gar nichts. Also das haut einfach hin, einwandfrei. Und auch klanglich sind die Edifair besser, könnte man sagen, also es fällt schon einem auf, wenn man die beiden Systeme jetzt so gleichzeitig vergleicht. Und da klingen leider die 8 Jahre älteren Logitech natürlich nicht so gut. Also da machen die 2-3 Jahren altes Edifair natürlich besser mit. Und vom Subwoofer zurück. Die Unterschiede hatte ich gerade ja vorher gesagt. Also von Leistung ist der Edifair natürlich stärker. Er hat mehr Druck, er hat mehr Power, also das merkt man. Und das Logitech hat viel besseren Klang, also knackiger ist der Bass und besser und hört sich einfach viel besser an durch das Bassreflex-Gehäuse. Also wenn einer auf Bass steht, eher Bassreflex, oder wenn einer nicht so drauf eher auf Klang aus ist, dann eher ein geschlossenes Gehäuse. Da liegt auch der Unterschied natürlich beim Preis. Das Edifair ca. bei 400 Euro und das Logitech damals liegt bei 160 Euro, 150 Euro circa. Jetzt ein Basstest von den zwei kleinen Systemen mit diesem Lied hier. Wir fangen mit dem Logitech an, mit dieser Einstellung. Und dann mit dem Edifair mit dieser Einstellung. Also, Logitech fangen wir an und los geht's. Man merkt, der Edifair hat einfach viel mehr Druck und viel mehr Leistung. Er fährt auch viel mehr, natürlich mit diesen ganzen Einstellungen, was ich vorher gezeigt hatte. Da haben wir jetzt so gesagt auch das Maximale herausgekitzelt. Das ist ein Lied, da fährt der Bass fest. Und auch nicht mein Edifair, sondern mein Logitech hat sich verschoben bei dieser Leistung. Obwohl der ca. bei den 12 Kilo was hat,
Ich habe ihn gerade hingestellt, man sieht hier, dass der jetzt nicht mehr gerade ist. Das war jetzt der erste Test, ja. Also wie gesagt, der EDFR ist natürlich stärker, vom Bass her leider nicht so schön. Oh, aber das Logitech ist selber von der Leistung nicht schwach. Auch um einiges günstiger. So nebenbei noch, auch was den Preis sicher ausmacht. Wenn man meine Anschlüsse, Eingänge und so alles vergleicht mit dem EDFR, hat er um einiges mehr Eingänge oder verschiedene Eingangsarten. Und auch die Kühlrippen. Sieht man jetzt zwar schlecht, sind auch einiges mehr. Ja, das war jetzt der Basstest auch noch zum Schluss. Wie ihr hört, bin ich auch verkühlt. Vielleicht einige von euch auch. Abgesehen von meiner Verkühlung gibt es auch solche guten, lauten oder starken, wie auch immer, Computerlautsprecher mehr. Ich hatte auch länger gebraucht, um es überhaupt, also auf dieses System, auf das Logitech bin ich zufällig gestoßen. Ich wollte zuerst eigentlich ein Creative C3 oder auch ein Logitech Z623. Das kennen sicher viele von euch, oder das 923, nur das ist leider ein 5.1 System, was auch ich leider nicht brauche. Wie gesagt, so eine Computersprecher gibt es leider nicht mehr. Auch dieses Logitech gibt es seit langem nicht mehr zum Kaufen. So, der Preis ist unschlagbar dafür. Natürlich habe ich jetzt gebraucht gekauft. Und wenn ich jetzt von Z623 rede oder vergleiche, ich hatte mal als Vergleicher, es ist zwar natürlich noch schwächer und noch kleiner der Subwoofer, aber es klingt derwegen, könnte ich mal sagen, noch schöner. Also der Bass ist noch knackiger etwas, aber auf das war ich jetzt eigentlich nicht so wirklich aus. Schon, dass es schön klingt, aber ich bin mit dem genauso zufrieden, da ist nicht mehr viel Unterschied natürlich. Und vom T3, was noch mehr kostet, so ca. 260 Euro oder sowas, da klingt natürlich noch besser, aber diese Preisunterschiede natürlich ist für mich alles zu teuer. Und da ist mir zufällig das Logitech auf die Startseite gekommen und ja. Man soll sich auch nicht von den ganzen Bastelz YouTube-Videos, von den ganzen verschiedenen Systemen blenden lassen, weil da die meisten Leute leider billige Mikrofone nutzen, die leider dann gleich mal versagen bei einer gewissen Lautstärke. Und wie ihr seht oder gehört habt, bei diesem Bastel hat das Mikrofon nicht versagt. Und lieber Bewertungen lesen und sich seine eigene Meinung daraus bilden und sich zu entscheiden. Ja, das war jetzt das ganze Video. Teilt das, wenn ihr es wollt. Und bis zum nächsten Mal.